ein schönes Reh, es heißt Rolf. Und deswegen heißt dieses Gedicht auch Der Peter und der Rolf. Im Wald ist still. Abenddämmerlicht gleich einem Schaudertraume. Nur ein Uhu krächzt noch hoch im Baume. Nebel zieht herauf vom Bächelein. Eine Silhouette taucht hindurch. Es scheint ein Reh zu sein, ja! Voll Anmut steht's nun da und wittert nichts von der Gefahr. Denn im Unterholz, es knackt und knirscht. Ein Jägersmann liegt auf der Pirsch, nimmt seine Flinte und legt an. Legt wieder ab, weil er nichts sehen kann. Vergaß er doch von Zeit zu Zeit seine temporäre Nachtblindheit. Und im Wald ward's still. Doch trotz eingeschränkter Sicht, oh weh, sagt der Jäger, ich zerleg das Reh. Aus der Haut gewinn ich Leder und aus dem Fleisch mach ich Filet. Und im Wald war's still. Abenddämmerlicht gleich einem Schaudertraume. Nur ein Uhu krächzt noch hoch im Baum. Sehr gut. Jetzt kommt der spannende Teil. Ein Auge am Zielrohr, das andere geschlossen. Der Atem geht flach. Ein Schatten geschossen! Im Wald ist still. Abenddämmerlicht gleich einem Schaudertraume. Das Reh hüpft scheu davon. Der Jäger schoss den Kauz vom Baume. Und die Moral von dem Gedicht: Als Jäger mit Behinderung wird man so erfolgreich nicht. Dankeschön.